Lilu und Band, Riesenapplaus bitte. Guten Abend auch von mir und hier Alex und Niklas. Die sind heute Abend meine Band. Und wir haben gerade den ersten Song im Aufzug nach hier unten vorbereitet. Das war eine ganz spontane Idee und vorher muss ich, glaube ich, hier noch mal kurz. Der Beat müsste, glaube ich, noch ein bisschen lauter. Noch ein bisschen? Ja, danke. Okay, und der erste Song handelt von meiner Hassliebestadt Stuttgart. Und er hat jetzt neu eine Mitsingstelle, die ihr vielleicht auch kennt. Ich wusste nicht, wie der Song heißt, aber vielleicht erkennt ihr ihn. Ich entwehrt die letzte Fahrt auf dem Ticket, das du mir zum Abschied gabst. Es hat minus 13 Grad alle Wege vereist. Mein Herz ist schwer und meine Bahnen klein. Du weißt nicht, was das ist mit uns, vielleicht waren wir uns zu ähnlich. Neue Deutschpoeten wissen Missverständnis, komme von vermissen. Ich war kurz dein scheues Reh, doch dann hast du mich gezähmt. Du bist mehr der Traurige und ich der Launebär. Ich will diese Stadt nie wieder sehen. Es war nie so leicht zu gehen. Und selbst bei Nacht ist sie nicht schön. Die TU. Alles verschwindet hinter Lärm. Auch wenn ich gerne U-Bahn fahr. Du warst mir noch nie so fern. Stuttgart. Und sie sprach words that would melt in your hands. Und sie sprach words of wisdom. Faszinierend, kompromisslos und körperlich verlebt. So reflektiert und doch verschwenderisch für mehr Intensität. Rauch und Asche, kalter Whisky, Siguross und ein Klavier. Dein Raum mit unstillbarer Sehnsucht und Edding-Tapezierend. Edding-Tapezierend. Ich will diese Stadt nie wieder sehen. Es war nie so leicht zu gehen. Und selbst bei Nacht ist sie nicht schön. Die TU. Alles verschwindet hinter Lärm. Auch wenn ich gerne U-Bahn fahr. Du warst mir noch nie so fern. Du warst mir noch nie so fern. So wirst du auch gehört. Und das ist schön. Für den nächsten Song muss ich kurz umstimmen. Da habe ich ein ausgefallenes Tuning. Der Jens wird sich gleich wundern, wie ich damit noch spielen kann. Der Song ist für alle Nachtschwärmer und heißt Coyote. Immer weiter Richtung Meer. Ich drehe das Radio auf und fühle nichts mehr. Endlose Straßen fühlen mich schlaflos durch die Nacht. Keine Wolke, die die Wahrheit versteckt. Es ist alles klar und ich fahr immer weiter. Ziellos, soweit die Nacht nicht trägt. Tausend Lichter ziehen vorbei. Blendet wie im Rausch oder Traum. Ich seh sie gerade. Vielleicht nur von Scherben reflektiert. Scheinwerferlicht. Ich bin hier. Wenn ich dich schon nicht greifen kann. Denk ich es voll greifen kann. Vielleicht in der Welt ein Verlohn. Stehen unsere Herzen noch auf Sturm. Du sagst, ich weine wie ein Coyote. Und ich frage, warum hast du je einen gesehen? Doch du bist blind, denn du willst mich sehen. Und du hast so spitze Kojotenohren. Doch du bist taub, denn du willst mich hören. Es lässt mich alles völlig kalt und mich nicht los. Wenn ich dich schon nicht greifen kann. Doch dass ich es voll greifen kann. Vielleicht im Detail verloren. Stehen unsere Herzen noch auf Sturm. Wenn ich dich schon nicht greifen kann. Und bis ich es voll greifen kann. Vielleicht im Detail verloren. Stehen unsere Herzen noch auf Sturm. Und ich kann leider gut verletzt sein. Und ich kann leider gut verletzt sein. Und ich kann leider gut verletzt sein. Für den letzten Song habe ich noch ein kleines Gimmick. Den Song haben wir letztes Wochenende in der kleinen Audio-Welt in Sandhausen als Live-Video aufgenommen. Und das war in einer etwas größeren Besetzung noch. Also normalerweise sind wir noch ein paar Leute mehr auf der Bühne. Meistens zwölf. Der Song heißt Mitternacht. Der Song heißt Mitternacht. Der Song heißt Mitternacht. Der Song heißt Mitternacht. Ich trag dasselbe Kleid am nächsten Tag und verändert wie es war Und inhalier den kalten Rauch Mit meinem Haar bin ich ganz da Fahres Licht, Kontoren verwischt Ich fühl mich angenehm verbraucht Die Füße leicht geschwollen und verkrampft Die ganze Nacht auf Heels getanzt Und weil du auch da bist Gedanklich seh ich immer wieder dich Eine Figur ohne Gesicht Ein Schattenmensch, der niemals glaubt Und ich verschwinde mit der Nacht Und ich verschwinde mit der Nacht 90 Dezibel Melancholie Drum and Bass Monotonie Zumindest ist dann alles taub Mit der Lehre überspielt Dieser Club ist so kaputt Vielleicht bin ich Missanthropie So nüchtern war ich hier noch nie Verdammt ist es nicht leicht, dir zu entkommen Diesen Füßen aus Beton Der Bund klebt und jeder Schritt fällt schwer Doch ich weiß, du siehst mir nach Und ich erwidere keinen Blick Und diesmal lass ich dich einfach zurück Und ich verschwinde mit der Nacht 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 Vielen Dank.